Der letzte Tag bricht an. Das Ende naht. Der Boden wird sich auftun. Die Hölle wird sich öffnen. Satan wird emporsteigen und zu den Leuten sagen... Ha ha verarscht! Hey, hallo und tschüss Welt! Happy Wettuntergang, Leute! Heiiiiiii! Tja, wir schreiben den 21.12.2012. Die Welt soll untergehen. Die ersten Selbstmorde wurden schon gestickt. Leute verbarrikadieren sich in ihren Häusern. Die Jugend geht ein letztes Mal saufen, wenn sie in den Weltuntergang im Rausch verschläft. Und ich sage, nehmt das doch alles nicht so eng. Leute, fühlst doch mal geil. Seht doch mal das Positive am Weltuntergang. Nie mehr Steuern, nie mehr Strafzettel, nie mehr Krieg, nie mehr Hausaufgaben, nie mehr Putzen. Und vor allem nie mehr Langeweile haben. Und damit wir alle jetzt mit voll viel Bock und Freude in den Weltuntergang ziehen können, singe ich euch jetzt noch ein paar Lieder. Viel Spaß mit meinem kleinen Weltuntergangsmedley. Ich wünsche dir ein Happy Ending, ich wünsche dir ein Happy Ending, ich wünsche dir ein Happy Ending, von der Apokalypse. Von der Weltuntergang, wir stehen alle mit dem Mann. Von der Weltuntergang, wir werden alle sterben. Von der Weltuntergang, wir stehen alle mit dem Mann. Von der Weltuntergang, wir werden alle reisen auf Erden. Das war so bekloppt, das muss gut ankommen. Was macht ihr jetzt so noch am Weltuntergangstag? Oder wie wichtig, was macht ihr morgen? Also ich für meinen Teil freue mich schon saumäßig auf die Afterparty, wenn ich dann ACDC und Originalbesetzungen sehen kann. Nur ins Theater würde ich morgen nicht gehen, Adjo, wie hieß das wieder auftritt. Naja, frohe Weltuntergang euch noch, schön schiefe Noten. Auch wer davon gerade eben gut klappt. Und ich wünsche euch noch viel Spaß mit dem Weihnachtsvideo, was dann am Wochenende rauskommt. Fröhliche Weihnachten, Happy Weltuntergang noch und wir sehen uns irgendwo. Bis dahin.